Cassius. All diese Männer beherrschen nur einen Gedanke und der heißt: Weg mit Cäsar! Ich hab Angst. Ein Feigling stirbt schon mehrfach vor dem Tod. Der Tapfer schmeckt den Tod nur einmal. Oh, mein lieber Mann, dein Selbstvertrauen frisst deine Klugheit auf. Geh heute nicht aus dem Haus. Ich bitte dich auf Knien drum. Der Senat hat beschlossen, dem großen Cäsar heute die Krone zu verleihen. Lass die Bestellung heute nicht kommen, könnte das die Absicht ändern. So manch einer könnte sich nicht verkneifen, so wie Sand zu spotten. Verschiebt die Sitzung auf ein andermal, wenn Cäsars Frau mal wieder besser träumt. Wie albern mir deine Angst jetzt scheint, Cantoni. Den Mantel her, denn ich will gehen. Weg mit! Cäsar! Wieder Polarstern. Der steht einzig am Himmel. Der Himmel ist bemalt mit Funken ohne Zahl. Doch nur ein einziger bewegt sich nie. Der unbesiegbar seinen Rang behauptet und unbewegt bewegt. Cäsar! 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 Doch wäre ich Brutus. Und Brutus wäre Marc Anton. Der Marc Anton, der hätte euch aufgehetzt. Der hätte Cäsars Wunden und Zungen so versehen, dass sich die Steine Roms erhoben hätten zur Aufruhr und Erbauer. Ja! Ja! Jetzt ist sie verheiratet mit Marc Anton. Nein! Octavia? Sicher! Octavia? Ja. Ist kalt. Fromm. Schweigsam. Na ja. Wer wünscht sich seine Frau nicht so? Ich bin krank und traurig. Süßes. Nein, bitte! Verfärbe nichts an deiner Flucht. Leg wohl und geh! Komm hier. Habe ich jemals Cäsar so geliebt? Sag. Edler Marc Anton. Edler Cäsar. Ich schlag dir deine Zähne ein! Vergleichst du jemals wieder Julius Cäsar mit meinem Mann der Männer? Warum kommst du? Um dir zu sagen, bei Philippi sehen wir uns wieder. Und dann? Dann sehen wir uns bei Philippi wieder. Ja, bei Philippi. Gut. Dann bei Philippi.